Bruce Wayne war mein Vater und jeder weiß, dass ich ihn hasste. Doch trotz all dem opferte er sich für mich. Und so verschaffte er mir die Chance, Brainiac auszuschalten. Ich war so wild darauf, der Fledermaus zu entkommen. Ich hab nie verstanden, wofür das Symbol stand. Nicht bis es mit Vaters Blut befleckt war. Meinem Blut. Das Symbol ist mein Erbe. Ein Erbe der Vergeltung. Ich bin Damien Wayne. Sohn von Bruce, Enkel des Dämonen. Man nannte mich Robin und Nightwing. Doch von jetzt an kennt mich die Welt als... Batman.